Hallo und herzlich willkommen zum neuen Let's Play von The Swiss Let's Play. Yeah, und wir haben heute einen Gast. Er versteckt. Hallo. Stell dich mal vor. Ah, nicht schon wieder. Nein, ich bin der Chicken und mache auch Let's Plays und ja, ich bin hier gerne zu Besuch. Und du baust gerne Erde ab, neben unserem Haus, wie es aussieht. So, jetzt haben wir es geschafft, es nimmt auf und unser Minecraft läuft. Bravo. Bravo. Also, Ja, immer noch eine Spitzhacke. Was? Du Ich habe immer noch eine Spitzhacke. Wo? Keine Ahnung. Gute Frage. Hast du die aus der Kiste geklaut? Zufällig. Ah. Ja, wenn wir mal einen Ja, Keller schon bauen. Ich Dann eine Schaufel. Hey, wer hat mir jetzt die Schaufel geklaut? Wer hat jetzt unser Bett verschoben? Ich bin Hey. Unschuldig. Du hast jetzt gerade unseren Spawn wieder kaputt gemacht. Apropos Spawn, ich spawne gerne immer dort hinten im Wald. Ja, ich weiss, das ist ja der normale Spawn. Darum haben wir ja da besser gemacht, damit wir das spawnen, dann musst du es nicht kaputt machen. Sonst spawnen wir auch wieder im Wald. Ja, was machen wir hier gerade runtergehen? Wie heisst das? Strip Mining. Was Strip Mining? Ich mache kein Strip Mining, ich mache einen Keller. Ich brauche jetzt zuerst mal Leitern. Wie machen Ich wir mache die mir schon? jetzt eine Schaufel. So, dann ist es Ich habe Angst im Dunkeln. Oh, mich hier raus. Also. Dann lassen wir gerade dort unten. Was haben wir letztes Mal noch wollen machen? Eben, ich wollte jetzt einen Keller machen. Ah ja, du machst den Keller und ich. So. Ich mach da weiter, genau. Komm du doch auch mit. Oder? Soll ich, gehen wir gehen, ich brauche so dunkles Holz. Wo haben wir, ist das von diesen Bäumen, das dunkle Holz? Das ist von der Tanne. Ja, das ist da die Tanne. Ich habe irgendwie Angst, dass wir da ausgegrabt werden. Hat noch jemand, könnt ihr schnell schauen, jetzt halt da bei der Kiste noch Tanne. Ja, hat's noch. Ich glaube 46. 46? 46. Ja, Ja. Bring's dir schnell, warte. Hey, wo bist du überhaupt? Ja, komm, Ah, dort kannst du hinten. runterbringen. Ja, du bist genial. Du lässt echt den Halbbaum stehen. Ja, du bist ja dran gewesen. Ach so. Alles meine Arbeit, oder wie haben wir's? Ja, ich weiß nicht. Hast du es? Also, Ja. ja. Der Baum muss dann schon noch weg, gell? Also das Ja, geht ruhig. Ich nicht. muss erst mal, wo wir. So, ich meine, was fällt da ein? Einfach so einen halben Baum stehen lassen. Halb voller Baum, gell? Ein halb voller Baum. Der Baum ist halb leer. Shit, wie geht noch eine Axt? Drei, Ich glaub drei. so. Hast du ein Crafting Table? Ja, Ah, hast du ja. direkt gemacht. Ja. Nimmst du aber keinen von unserem Eisen? Was? Das brauchen wir noch. Ja, ich kann ja einen Holzaxt machen oder so. Also Kennst ich du ja baue nicht, jetzt der noch so- Baum ist gerade eben abgerodet. Huhu, lass die Bäume sterben. Hey, Mord ist nicht lustig. Das Ich baue sterben die jetzt ein Bäume. Spa oder so etwas. Ein Pool. Ich freue mich schon im Fall auf die Nacht. So richtig. Wieso? Wenn wieder all die Skelette. Nein! Nein! Mach den Regen aus, mach noch aus, mach noch aus, mach noch aus. Nein, Mach wir noch cheaten aus, mach noch nicht. aus. Wir Nein, cheaten egal. nicht. Wir cheaten nie. Das kennen wir Ich noch. tue jetzt einfach den Ton ab, damit wir das. Ich hab Das ist noch. auch cheaten. Hey, es kann sein, dass es jetzt sehr viel gewittert hat, weil es hat doch schon letztes Mal. Ja, mir hat gerade eben den Blitz verwütscht. Ah! Schon? Ja, ich bin gerade eben einfach mal zwei Leben. Creeper! Skelett! Stufe. Renn um dein Leben! Dort, Noch nie Dort- mit einem Blitz getroffen worden. dort ist ein Ding vom Blitz getroffen worden. Was, ein Ah, Schwein? nein, es sieht einfach so aus. Schade. Es ist eigentlich ein Skelett. Okay, Kann schon geht dann denken. wirklich weg. Hinter dir, Creeper! Renn um dein Leben! Ah! Mich stört der Skelett, das Fernkampf beherrscht. Oh, schau, der Creeper ist im Wasser. Es sind zwei Skelette. Eins ist ein Robin Hood Skelett. Und Wow. Es hat sogar Sonnenlicht, wenn es. Ey, es wäre im Fall noch schlau, Blitz. wenn ihr mal Weizenfarm baut. Was, ein WC baut? Weizenfarm! Ah, Weizen. Die Hure Skelette regen mich Ja, das könnten wir eigentlich auch mal machen. Aber Ja, das ist die vierte Folge. ich baue jetzt einen Swimmingpool, das ist viel wichtiger als eine Weizenfarm. Hast Schau recht. dort, das Robin Hood Skelett. Soll ich das jetzt go killen? Wo ist das andere? Das andere Ey. Skelett? Hast Ich Ah, da weiss ist es. nicht, aber Ah! Haben wir dir erlaubt, Ja. dieses Haus kaputt zu machen? Was, machst du unser Haus kaputt? Ja, er schliesst gerade mein Meisterwerk. Meisterwerk, klar. Ja, das hätte müssen so sein. Und jetzt baust du anderes Holz hin. Und du machst es einfach kaputt, das fällt dir ein. Also ich hätte gedacht, unsere Abonnenten wären Mobbing. Ey, das ist Mobbing. Hör auf, das ist Cybermobbing. Was Du machst Mobbing? unser Zeug kaputt. Ruhig, ruhig, es kommt ja wieder. Die sind kritisierend, habe ich es schon mal gesagt. Ey, du bist irgendwie voll ein Pfeil. Was? Ich? Ja, du. Es sieht nur lustig aus. Fuck, eigentlich genau wie in der Nase. Ja. Ja, ich kann vorhin mit dem Robin Hood Skelett und mit dem Zombie Skelett müssen aufnehmen. Ja, you can only sleep at night. Was? Es ist nicht Nacht und es spawnt halt die Tiere. Ja, es ist auch Regen. Es wäre schlau, wenn man noch die Tür zumacht. Wieso? Ist doch egal, da kommt nicht, das ist unser Hügel. Ausser wenn sie unser Haus kaputt machen. Ja. Jetzt ist unser Haus nicht mehr so grusig, dass es das Skelett und so von da oben abhält. Jetzt ist die Kuh plötzlich weiss. Ah ja, stimmt, so macht man das. Ich habe fast verhängt, wenn man Cleanstone macht. Fail. Oh. Nicht Cleanstone, ich meine das andere da. Steinziegel. Wie heißt das auf Englisch? Ich muss sagen, Ich weiß nicht. wirst du nur zwei hoch machen, das ist schon ein bisschen. Ich mach dann. Ich gehe mal aus, ich spiele mal ein bisschen Assassino. Hey! Nein! Was? Du hast gerade Was meine. hast du denn da wollen machen? Ah! Wieder mal verdingst, bumst und so. Was ja? Ich weiß nicht, was an. Ich habe nichts an. Er hat Also einen doch, du- Baseballschläger in der Hand. Und hat eine weisse Kiste drin. Was? Und er sagt nicht mehr. Baseballschläger? Ich bin jetzt Ah, Baseballschläger. Holzschwert. Ich spiele Assassino. Assassino. Ja, geh verrecken dort unten. Das ist irgendwie die Höllenschlucht oder was? Tot. Höllenschlucht? Ah! Ja, keine Ahnung, dort unten sind weißt du viele Skelette und so. Es Weißt du, wie viel Leben ich jetzt habe? Wie viel? Ein halbes? Fast eins. Fast. Fast. Wieso ist dort das Loch drin? Wo gerade eben ein Creeper explodiert ist. Wieso lässt du den Creeper explodieren? Ja. Er will sabotieren, er will nur unsere Map kaputt machen. Ja, besser ist ja die Map zu schrotten. Nein! Bleib da oben. Zum Beispiel ein paar Skelette killen. Yeah! Nein! So, und jetzt. Wir spielen! Nein! Ich bin so gut wie tot. Fuck! Ah. Ey. Ja, aber ich spawn wenigstens. Das ist die Teufelsschlucht dort unten. Ist jetzt da in unserem Haus gespawnt? Okay. Ja. Ist doch nice. Dort oben, dort würde ich einfach nicht unbedingt vorbeigehen. Kann man irgendwie anzoomen? Wieso Ja, zoomen? Wir sind nicht Ich im sehe, was dort unten so los ist. gibt keinen Feldstecher oder so. Ey, wer hat mich jetzt gerade eben zurückgeholt? Also ich brauche jetzt noch mehr Steine. Ja, das ist mir egal, was du brauchst. Ich will mein Zeug wieder. Ja, dann Was? hast du wieder da unten. Du stirbst auch wieder dabei. Schau, dass Ja, unsere Map gerade nicht eben ein zuerst kaputt Diamant geht dabei. Der Also. Diamant. Was, du hast Diamanten? Au! Du hast sicher Nein. keine Diamanten. Okay, ist echt. So, verreck. Ah, da ist Ja. jemand auf unserem Berg. Wow! Ist der jetzt da gerade Ich runtergefallen? hab nicht gewusst, dass Skelette schwimmen können. Sicher könnt ihr schwimmen. Es kann sogar ein Ich Creeper will noch schwimmen. aufpassen, Mann! Aua, aua, Was? aua, aua, aua! Das ist der Horror da. Ich werde gemobbt. Was, Horror? Was hast du gemacht? Hast du hier auf Hardcore gestellt? Oder wie haben wir's? Ja, es ist schon krass. Bei mir kann nicht da. Du kannst nicht von unserem Hügel runter und du wirst schon von 20 Skeletten attackiert. Jetzt hast du auch viel im Kopf. Nein, weißt du, ich habe es so eingestellt, dass alle, die Chicken heißen, gerade abgeschossen werden. Chicken Ja, steht einfach ein Skelett vor der Haustür, aber lassen wir's. Eben, es funktioniert. Sterbet! Aua! Jungs, es steht ein Skelett vor der Haustür. Ja, dann killt's doch. Au! Schon eine komplizierte Sache da. Die Spinne ist ja auch noch da. Du hast einfach nicht ab auf die grosse Fläche dort stirbst du einfach gerade. Ja, mein Bogen ist noch dort unten, aber lassen wir's. Wieso hast du einen Bogen? Skelett killt. Ah. Spinnen. Sind die doch nicht vorbei. Wo bist du eigentlich Was jetzt ist hier? da? Ich bin da hinten unten. Stufe, MP. Ich pack. Ich gehe. Kann ich schnell da die Treppen haben? Wie heissen sie da, die? Steinziegeltreppen oder so. Für was? Ja, kennst du, man kann seit dem neuen Update auch Ecken machen. Ja, Ja. stimmt. Für was brauchst du eine Ecke? Vielleicht, wo es Was? besser aussieht. Nein, ich brauche noch einen Clean Stone. Oder nein, Ich ich kein Ah, Er Clean. hat keinen Kopf. Nur ein. Oder, ja, keine Ahnung, was ist Der hat gerade den Vater. Hier, Ah nein, verpiss dich. Das ist schon schlimm da. Voilà. Ich probiere auch jetzt Da mal kommt aus, man mehr weißt. XP über als auf der XP-Farm. Wieso, was machst Ja, das spawnen du? so Oh, viele ich habe einen Tiere. Enderman gehört. Auf denen. Haben wir eigentlich irgendwo einen Kübel? Boah, mir ist übel, ich brauche auch Ich wette, dass Kübel. dort wieder einer auf mich wartet. Ah, schau, dort ist einer. Skelett-Assassine. Wo bist du eigentlich hin? Ich? Ja, Oder wer? würde mich noch Ich bin interessieren. da hinten, unten auf der Seite. Ah ja. Da. Ich bin gerade ein paar Skelette gerade dort. Sind unsere Hände eigentlich noch? Oh, schau, der soll von unserem Hügel gehen. Hey, ich habe Kohle gefunden, Leute. Hat mir jemand eine Spitzhacke? Yeah, da ist Hast du nur eine gehabt? Keine Ahnung. Ich Hier, hab schau, sie sonst. schau, Kohle, Kohle, Kohle. Nimm sie. Fass. Du hast das irgendwie mit der Erde wieder ausfüllen da. Sonst bringt Was? der Brücke, die ich gemacht habe, genau nicht. Ich habe Erde. Warum hat es da so ein riesiges Loch plötzlich? Ein Creeper hat Assassino gespielt. Ich tu mal da alles ein bisschen füllen wieder. Du beschützt mich schon, gell, falls etwas kommt. Ja, hinter dir ist so ein Huhn. Ah! Oh. Hör auf! Nein, ihr grabt mich jetzt nicht ein, gell? Nein. Ich habe eine Eisenschaufel. Ja, okay. Vorsicht hinter dir! Ja. Ich kümmere mich schon drum. Stirb. Seit wenn sind Zombies Ist dort? nicht so Wichser, ohne Scheiß. Ey, warte schon. Ich brauche schnell noch. Ah, Alter, vier Creeper. Du musst auch da nicht hingehen, du stirbst gerade. Habe ich im letzten Folge gemerkt. sie da explodiert. Au. Weißt du nicht, wie wir einen Creeper umbringen, ohne dass er explodiert? Warte Ich schnell. habe es auch noch nicht Ich rausgefunden. hole mir den Hund. Das ist mein Hund, das ist mein Hund, das ist mein Hund. Nein, du Hund. hol dir keinen Hund, die können wir besser brauchen. Putsch. Shit, das hat mir auch nicht gelangt. Ja, So. hol dir auch keinen Hund. Dir bringt Ja, aber dir bringt der Hund genau für die. Oh wow. Hoi Wo du. bist du eigentlich hin? Bist du jetzt da wieder raus? Kann ich zumachen? Ich bin schon da oben wieder. Unsere Brauchen wir Hügel irgendwie verteidigen. Jungs, brauchen wir Leder für eine Rüstung oder etwas? Ja, ist immer gut Leder. Ja, aber dann muss er ein bisschen Oh umbringen. nein, ich kann ihn nicht umbringen, nein. Wenn der will eine Farm bauen. Ja, ich kann ihn nicht umbringen. Du bist genial, jetzt habe ich gerade eben drei Kühe abgemetzelt. Nein, ist nur eine. Hinter dir, Zombie! Hinter wem? Hinter mir? Ah ja. Ja, hinter dir. Von überall kommen Ich bin Zombies. jetzt ein Und das Jugo-Kreis Skelett mit kommt dort auch noch. Ich muss essen. Wo? Zombie und Skelett, ey! Wir sind da. Wir Wer, brauchen du schlägst mehr mir Essen. an. Ja, ich brauche auch Essen. Ja, Nein, du kannst das. Ich habe immer noch kein Dings. Kein Kübel. So noch etwas Du brauchst einen anderes. Kübel. Ja, mach dir. Ja, ich mache mir gerade einen. Hä? Warum bekomme ich jetzt deinen Güssel? Mein Güssel. Nein, im Sinne. Wow, Zombie! Ey, wieso macht der Idiot Klingelstreich? Stirb. Klingelstreich ist böse. Österreich. Er spielt Klingelmännli. Er hat wollte reinkommen. Ich will auch rein. Ich schliesse mich aus. Arm. Also ich meine zum Oh, Zombie. da unten jetzt ein Creeper. Ah, Ah, Zombies. eigentlich könnte man ja die Stege benutzen. Hä? Zombies Jungs. finde ich gar nicht so schlimm. Von Zombies werde ich gar nicht so viel gekillt. Von denen wirst du eigentlich gar nicht gekillt. Ja, wenn sie nicht gerade irgendwie so Kombination mit Skelett und Creeper kommen. Ja, dann ist scheiße. Dort, Kürbis. Ja, ist schon wieder Morgen, ist jetzt gerade Nacht gewesen. Wow! Ah! Ah! Was ist jetzt schon wieder los? Dort ist eine Störung. Die Höhle gebaut. Was? Was machst du da? Schon wieder unser Ding kaputt? Was? Oder bist du das gewesen, Marc? Was? Ich habe gar nicht gemacht. Da, die Benutzt. komischen Bricks. Ah, das Ah, habe doch, ich das bist gemacht, du das gewesen. gehört dazu. Muss Vielleicht so nicht sein. runterzugehen, Geht dort sind Wow. Skelett. Wer hat das gemacht? Was? Ein Loch? Ich wollte Strip-Mining machen, aber da ist mir die Hölle gekommen. Ah, Du hast gerade meinen Eingang zum Keller einfach Wer durch ist? die Wand Das ist ja Blöcke. Behindert. Überlegst du dir überhaupt etwas? Jetzt bin ich verreckt wegen dem. Wow, das ist das Skelett gerade. Ja, Ja. eben. Ja, Hey. und was wollen wir jetzt da? Ich komme wieder runter, ich muss mein Zeug haben. Oh. Du hast alles. Das Skelett hat's gefressen. Ah! Jetzt müssen wir wieder Ah, ja, rauf und wir ja. Bring Holz ab unter den Crafting Table. Hast du nicht Oder Erde gerade vom Das leid. ist genial. Oh, jetzt bin ich da bei runtergefallen. Jetzt bist du auch da unten. Ah, Aber wir haben eine Mine gefunden. What? What the Ja, doch fuck? gesagt, ja. Was läuft da falsch? Ja, ist mir eigentlich egal, aber ich wollte jetzt Ja, ich werde noch Holz runter. Was? Moment, warum bist du jetzt wieder dort oben? Ein Fledermaus? Ja. Yeah. Ausgang. Was? Ausgang? Kann man die Fledermaus killen? Warum rührst du Holz Nein, mach kill keine Fledermäuse. Oder mal Jetzt ist sie kill. tot. Bring es Ich auf habe Hey. gerade R gedrückt zum Nachladen. Also, ich weiß nicht, aber er ist, glaube ich, raufgeflogen. Wie bist du Oder? dort raufgekommen? Oh, ich habe Holz dabei. Du bist raufgeflogen. Nein, ja, Erde dabei. Du kannst nicht so schnell dort raufkommen und alles wieder abbauen und nachher immer noch da oben sein. Oh. Also ich würde sagen, du bist raufgeflogen, oder? Ja, ich muss es hören. Okay. Ja. Oh Mann. Bah! Tut mir leid. Ja, die Folge ist sowieso vorbei. Es muss so sein. Wir Ui. spielen leider ohne Cheat. Nicht wie ein Operator. Sehr Was hast gut. du eigentlich alles dabei? Ich weiß nicht. Aber wir sind. Ich hätte noch fast alles von eurem Holz gehabt. Ja. Das ist dumm. Ja, komm. Geh schnell, dann gebe ich es noch zurück. Also, hast du Erde? Ja, ich hatte Erde gehabt. Ja, nicht du. Du bist Ich habe Sand und. Ja, ich habe Erde. Aber jetzt ist die Folge sowieso vorbei. Machen wir nächste Mal weiter da unten. Okay. Also, Also, tschüss. tschüss. Ja, ciao.